Reicht jetzt auch schon wieder. Reicht auch mal wieder. Man lädt. Achso, Hanna, letztes Jahr. Sie hat die Ulla einfach in die Hand genommen, hat sie angezündet. 10 Sekunden später hat sie die Ulla wieder in der Hand. Ich so, ja, willst du die auch mal wegwerfen? Hat die gerade weggemacht. Das hat die in der Hand genommen. Ey, nein, das war ja leicht. Das war bestimmt irgendwie das war okay, Paul muss sich natürlich selbst. Er ist Majestät, er darf sich Alter, da hinten die Frau sein. Richard! Du bist auch Majestät, also. Ja. Auch wieder. Ja. So, wieder mit einem Stuhl. Mega cool. Ja, komm mal ran, weil Genau, wo die das abziehen. Ja, aber so, Majestät, los! Sehr geil. Frag mich, warum man Böller anzieht. Das sieht geil aus. Der mich einmal Digga nimmt, damit ich sage, hör auf mit dem Scheiß, der macht das. Schwimmer so, König gibt Feuerwehr. Nee, schön, also wenn es ziemlich niedrig klappt. Mann! Mann! Ich schicke dir das. Wann kommt Ja, war das nicht. Ja, war das, ja. Oh. Meine Augen ehrlich
Feuerball, Junge! Muss wirklich da hinten. Fünfte Munde, Junge! Feuerball, Junge. New Kids, holländischer Film. Immer Stein, Holländer. Wenn diese Kinder, die da so stehen, langsam. Die Kinder, die da stehen, die sind nichts leise. Ehrlich mal. Leute denken, der cool ist. So ein Feuerball, Junge! Boom! Ja, die Fresse da hinten.
Ja, aber ich glaube, ich lasse jetzt doch jetzt mal. So ein Feuerball, Junge! Feuerwerk, Paul. Das heißt Feuerball. Feuerball, du Horst. Bravo ist ein Horst, ehrlich. Horst Dieter. So ein Feuerball, Junge!